Habt ihr nicht das Gefühl, wir erleben eine auffällige Gleichschaltung? Länder auf der ganzen Welt treffen ähnliche Entscheidungen. Zur gleichen Zeit, mit den gleichen Begründungen. Ob Klima, Gesundheit oder Migration. Überall sind es die gleichen Muster. Ich frage mich, wer diese Einheitslinie eigentlich vorgibt. Warum Regierungen, die kaum etwas Gemeinsames haben, auf einmal im Gleichschritt handeln. In diesem Video zeige ich, wer wirklich an Macht ist, was denn ihr Ziel ist und wie sie das eigentlich erreichen wollen. Am Schluss dann noch meine persönliche Einschätzung zum Thema. Ciao zusammen von unten hier. Herzlich willkommen aus den USA. Heute habe ich einen besonders spannenden Einblick für euch. Nach diesem Video werdet ihr wissen, wieso es denen da oben gleich ist, was wir eigentlich wollen. In den letzten Jahren ist es sogar mir aufgefallen, dass in der ganzen westlichen Welt irgendwie zeitgleich die gleichen Massnahmen durchgedrückt werden. Zum Beispiel beim EID-Narrativ oder das Migrationsnarrativ, das Carola-Narrativ oder bei der Redefreiheit, wo man einschränken muss, um Demokratie zu retten. All das beobachten wir ja nicht nur in der Schweiz, sondern praktisch in der ganzen westlichen Hemisphäre. Ich habe mich logisch gefragt, wieso diese Entwicklungen so synchron auftreten. Auf der Suche nach einer Antwort bin ich unter anderem immer wieder auf die gleichen Autoren gestossen. Whitney Webb, James Corbett, Tom Oliver Regenauer, Mel Kay und Jane Davis. Nicht, weil sie der Topf genau gleicher Meinung sind, sondern weil sie die beobachteten, gleichgeschalteten Massnahmen detailliert erklären. Die alle sehen nämlich ähnliche Machtstrukturen. Aber sie brauchen andere Ausdrücke. Denn ihre Bücher sind mega spannend, aber wenn man mehr als eins liest, dann fängt es einem an zu verwirren. Wegen all diesem Begriffswirrwarr. Mir ist es so gegangen. Darum habe ich gedacht, ich muss all die Informationen aus diesen Büchern, Vorträgen und Interviews mal auseinandergebaut. In tagelanger Bütze habe ich aufzeichnen, welche Akteure die offenlegen und welche Strukturen die beschreiben. Nach dies nach habe ich schlussendlich ein gemeinsames Modell herausmodelliert. Also, viele der viel zitierten Aufklärer erklären die Machtstrukturen mit unterschiedlichen Begriffen. Aber unter dem Strich meinen sie Ähnliches. Als nächstes verrate ich euch, was bei meiner Schatzsuche ist rausgekommen. Da verschwindet auf einen Klapp der ganze Nebel. Als ich das alles aufdröseln, ist ein Muster vorgekommen. Macht scheint in Ebenen zu funktionieren. Alle beschreiben im Kern das gleiche System. Nur brauchen sie unterschiedliche Begriffe. Darum habe ich das für uns jetzt vereinheitlicht. So wie ich das verstehe, sieht hier ein Modell, das aus 5 Ebenen besteht. Die 5 Ebenen lassen sich grob so beschreiben. Ebene 1 ist das eigentliche Machtzentrum. Ebene 2, da drin sind internationale Institutionen, die die beschlossene Agenda in die Welt heraustragen. Ebene 3, erst da sind unsere Staaten und Regierungen drin. In Ebene 4 dort sorgt man für die mediale Verbreitung des gewünschten Narrativs. Und in Ebene 5 sind wir, die Bevölkerung. Eindrücklich ist, alle Autoren sind sich auch einig, dass unsere Regierungen erst weiter unten in dieser Hierarchie erscheinen. Es sieht also ganz danach aus, als wären die bei den ganz grossen Entscheidungen nicht die treibende Kraft. Zusammengefasst, es gibt 5 nachweisbare Ebenen. Ganz zuoberst in der Chefetage hocken nur wenige. In der Mitte setzen es die Regierungen dann um und unten bekommen die Menschen das Ergebnis zu spüren. Ich hatte natürlich eine Frage dazu gehabt. Wenn nicht unsere Herren im Bundesrat und im Parlament, wer zieht denn effektiv die Fäden da oben? All diese Autoren sehen ganz zuoberst Akteure, die man in 2 Hauptkategorien einteilen kann. Schauen wir uns zuerst die Strategiefinanzierung genauer an. Weil, wie heisst es so schön, wer zahlt, befiehlt. Im Zentrum steht die BIS, die Bank for International Settlements. Sie koordiniert das weltweite Geldsystem und steht über den nationalen Zentralbanken.
Die hat den Sitz übrigens in der Schweiz, und zwar in Basel. Der Tom Oliver Regenauer erklärt, dass das BIS faktisch wie ein überstaatlicher Regisseur wirkt. Zu dieser Ebene gehören auch die Zentralbanken, wie die FED, die EZB, die Bank of England oder die SNB, die Schweizer Nationalbank. Sie bestimmen, wie viel Geld im Umlauf ist und wie teuer das Geld ist, via Zinsen. Das gibt ihnen viel Macht und die Regierungen können kaum Einfluss darauf nehmen. Eine weitere Rolle spielt das Geld der grossen Familiendynastien und Stiftungen. Rockefeller, Rothschild, Morgan, Ford, Carnegie, Warburg, Soros. Meistens bleiben die lieber ein bisschen verborgen im Hintergrund. Webb, Corbett und Regenauer sagen aber, diese Gruppen gehören zum übergeordneten Machtzentrum. Der eine Teil kümmert sich also primär um die Finanzierung der globalen Agenda. Der andere Teil bestimmt dann, was genau in dieser Agenda steht. So wie ich das verstehe, kann man die in zwei Aufgabenbereiche einteilen. Einerseits sehe ich Koordinatoren der Macht. Diese Gruppe legt fest, wer das was macht. Sie definiert die politischen Ziele und Zuständigkeiten. Beispiel sind die Bilderberg-Gruppe, das WEF, Le Cercle oder der Club de Madrid. Dann sehe ich auch die Autoren der Macht. Hier werden die globalen Narrative ausgearbeitet. Dazu gehören der Council on Foreign Relations, die Trilateral Commission, Chatham House, der Club of Rome oder die Rand Corporation. Corbett erklärt, dass diese Institutionen die inhaltliche Vorarbeit leisten, die die Regierungen später nur noch übernehmen können. Alle auf dieser obersten Ebene agieren oberhalb der eigentlichen Regierungen. Sie bestimmen, welche Debatten geführt werden, welche Probleme priorisiert werden und welche Lösungen akzeptabel sind. Am Ende gibt sich ein klares Bild. Ganz oben entscheiden ein paar sehr mächtige Gruppen. Die definieren die strategischen Ziele, lenken die Geldströme und setzen die Prioritäten fest. Alles, was drunter kommt, bewegt sich innerhalb dieser Leitplanken. Ja gut, im nächsten Kapitel schauen wir an, wie es denn jetzt eben zu dieser Gleichschaltung in der Politik kommt. Ich habe mich dann natürlich auch gefragt, es ist ja eins, ein Ziel zu definieren und einen Plan zu machen. Aber wie setzen die das denn um? Weil, dass sie das können, so eine Gleichschaltung zu organisieren, haben wir ja erlebt. Hier zur Auffrischung ein Zusammenschnitt aus den USA, wo auf mehr als 20 Fernsehkanälen haargenau die gleichen Sätze gesagt werden. We are extremely proud of the quality, balanced journalism that CBS 4 News produces. But we are concerned about the trouble and trend of irresponsible, one-sided news stories playing in our country. Unfortunately, some members of the media use their platforms to push their own personal bias and agenda to control exactly what people think. And this is extremely dangerous to our democracy. Nachdem ich jetzt all die Bücher sortiert und geordnet habe, zeigt sich, die Gleichschaltung aufzugleisen ist viel weniger kompliziert, als man das meinen könnte. Es braucht dazu 3 Stufen, die der Chefetage untergeordnet werden. Ebene 2, die Agenda-Verteiler. Diese Ebene setzt was oben ist entschieden wurde. Und zwar, indem hier die alten Werte ausgelöscht oder säuferlich ausgedrückt als ungültig erklärt werden und dann die neuen Werte gezwungen werden. Zum Beispiel, es gibt jetzt nicht mehr 2 Geschlechter, sondern viel mehr. Oder Frieden ist jetzt neu nicht mehr so aktuell und wir wollen uns jetzt auf Krieg vorbereiten. Item. Hier werden Leitlinien geschrieben, die richtigen Studien in Auftrag gegeben und es werden auch die Leute auf den anderen Stufen indoktriniert, damit die auf die neue Linie kommen. So entsteht langsam ein neues Narrativ. In dieser Stufe gibt es eine Gruppe, die internationale Vorgaben erarbeiten. Die UNO, WHO, die Weltbank, die IPCC, das ist der Weltklimarat, die WTO etc. Die schaffen die globalen Rahmenbedingungen. Dann gibt es die Vernetzer.
die politische und wirtschaftliche Führungspersonen in die neuen Narrative einführen. Darum tönt es dann eher so verdächtig gleichgeschaltet, wenn sich das gegen Aachen verteilt. Das WEF, die Atlantikbrücke und die OECD als Beispiel. Dann haben wir auch private Akteure, die einen Teil von ihrem Geld einsetzen, um die neuen Ideen durchzusetzen. Zum Beispiel die Gates Foundation von Bill Gates oder die Open Society von George Soros. Und auch noch auf dieser Stufe sind die grossen weltweiten Konzerne wie BlackRock, Microsoft, Google, Visa, PayPal, Starlink etc. Die bauen eine weltweite Infrastruktur auf, sodass sich Massnahmen durch diese Monopolisierung immer einfacher durchsetzen lassen. Ganz wichtig sind noch die Hunderte oder sogar Tausende von staatsnahen oder direkt vom Staat finanzierten NGOs. NGO steht für Non-Governmental Organization, also Nichtregierungsorganisation. Böse Zungen sagen, das sind vielfach Organisationen, die das machen, was der Staat offiziell nicht darf. Ja, no. Gemäss den Autoren, die mir Recherchen zugrunde liegen, verbreiten die gewünschten Narrative und moralischen Normen. Vielfach tarnet als unabhängige Grüppchen. Beispiel sind die USAID, National Endowment for Democracy, NED, Human Rights Watch, Amnesty International etc. In der dritten Ebene sind die Agenda-Vollstrecker. Diese Ebene führt aus, was oben beschlossen wurde und die darunter mit Vorgaben und Richtlinien vorbereitet haben. Auf der dritten Ebene entstehen Gesetze, Strafen und Verbote, die die neue Richtung zementieren. Häufig passiert das alles gegen das Wohl der Bevölkerung. Als Beispiel könnte man eventuell die anstehenden EU-Verträge aufzählen. Das zeigt der Stefan Seiler von Orwell News in seinen Videos eindrücklich. Das ist denen aber gleich, weil orientieren sich die nach oben und nicht nach unten. Item. Hier auf dieser Stufe sind zum Beispiel die politischen Parteien angesiedelt. Diejenigen Parteien, die ein gewünschtes Narrativ am besten transportieren können, werden gefördert und mit Macht ausgestattet. Dann schaffen die die politischen Voraussetzungen, sodass die benötigten Gesetze und Entscheidungen vollzogen werden können. Das Vollzugssystem, wie ich sage, besteht aus den nationalen Regierungen. Unterstützt von einer ausgewählten Gruppe von Experten, die dafür da sind, zu bestätigen, dass die Politik das Richtige macht. Das ist schon noch verrückt, findet ihr nicht? Erst hier unten wird unsere gewählte Regierung aufgeführt. Das bestätigt die These, dass diese Wäger nur Marionetten sind. Nicht wahr? Unglaublich. Aber zurück zu den weiteren Akteuren. Als private Vollstrecker haben wir dann Firmen, Banken etc. Die können direkt Druck machen auf Individuen. Das heisst, wenn jemand etwas Falsches sagt unter den neuen Regeln, werden die entlassen oder das Bankkonto wird gesperrt. So Sachen. Ebenfalls auf dieser Stufe sind narrative Helfer, wie ich die getauft habe in meinem Modell. Das sind von oben instrumentalisierte und finanzierte Aktivisten, die mit Protest und moralischem Appell die neuen Werte aufdringlicher machen. Beispiel sind Extinction Rebellion, Fridays for Future, No Kings Bewegung hier in den USA etc. Zu den Agenda-Vollstreckern gehört aber natürlich auch der Deep State. Oder auf Deutsch der Teufelsstaat, sagt man, glaube ich. Dazu zählen zum Beispiel der Geheimdienst und der ganze Bundesverwaltungsapparat. Die Leute dort wechseln ja meistens nicht, auch wenn die einen neuen Chef in Form von einem neuen Bundesrat oder einem neuen Präsidenten bekommen. Das ist sozusagen ein dauerhafter Machtapparat. Also, diese Ebene schafft aus globalen Vorgaben unsere konkrete Realität. Und dann gibt es noch die vierte Ebene, die Propaganda-Ebene. Hier wird jetzt dafür gesorgt, dass die Bevölkerung die neue Sichtweise akzeptiert und übernimmt. Die Massenmedien oder die Konzernmedien, wie es der Dani Stricker von Stricker TV so schön sagt, verbreiten ein gewünschtes Narrativ. Und sie sorgen dafür, dass das kontinuierlich präsent bleibt.
Social-Media-Plattformen zum Beispiel zeigen Inhalte, die gewünscht sind, häufiger an. Die neuen KI-Systeme wie ChatGPT, Gemini, Grok etc. filtern zum Teil vorfiltern und zeigen zuerst mal an, was ins Narrativ passt. Dann muss man häufig mehrmals nachhaken, bis sie dann auch ungewünschte Informationen rausrücken. Aber ich drifte ab. Propaganda wird schon seit langem auch eingesetzt bei Filmen, Fernsehserien oder Musik. Und am Schluss habe ich noch Faktenchecker aufgeführt. Die haben die Aufgabe, abweichende Informationen als falsch oder gefährlich zu markieren, auch wenn die faktisch richtig sind. Die Ebene 4 soll in der Bevölkerung Zustimmung erzeugen für Massnahmen, die ohne kommunikative Begleitung nur auf eine kleine Akzeptanz stossen. Jetzt haben wir die verschiedenen Ebenen gesehen. Ich weiss haargenau, was ihr jetzt denkt. Ja, hey. Aber wie sieht denn das in der Praxis aus? Die müssen doch viel zu viele Leute kontrollieren, für dass das alles möglich wird. Das geht doch nicht. Die Antwort, die ich gelernt habe, ist, Mama, das geht sogar überraschend einfach. Weil man muss nicht x-tausend Menschen bestechen, sondern man besetzt einfach nur die Schlüsselpositionen mit den richtigen Personen. Ein Beispiel, das wahr ist, ohne dass ich jetzt konkrete Namen sage, ein Verleger von mehreren Tageszeitungen, der bei den Bilderberger oder im WEF aktiv ist, muss nicht alle seine Journalisten manipulieren oder kontrollieren, sondern er wählt ein paar wenige passende Chefredakteure aus. Und die setzen dann eine gewünschte Linie im ganzen Haus durch. Tada! Oder ein Minister mit Anbindung an die Trilateral Commission oder Atlantikbrücke setzt dann ganz einfach Prioritäten. Und seine ganze Verwaltung muss hinten nachtesseln, ohne dass die wissen, von wo gewisse Vorgaben genau kommen. Diese Technik funktioniert in den Medien, Politik, Wirtschaft, Wissenschaft, NGOs etc. Ein paar gut platzierte Personen länger, so sagen auch Mel Kay, Regenauer und Corbett, um eine ganze Organisation in eine bestimmte Richtung zu lenken. Ich habe ein paar öffentlich dokumentierte Beispiele zusammengetragen. Der Emmanuel Macron, der französische Präsident, ist WEF Young Global Leader und Bilderberg-Teilnehmer. Ursula von der Leyen, Präsidentin der Europäischen Kommission, ist Teilnehmerin der Bilderberg-Konferenz. Chrystia Freeland, Finanzministerin von Kanada, ist Mitglied vom WEF. Bill Clinton, der frühere US-Präsident, und Hillary Clinton, die frühere US-Außenministerin, sie sind beide Mitglieder vom Council on Foreign Relations. Der Barack Obama hat 11 Mitglieder in seiner Administration, die in der Trilateral Commission waren. Der Keir Starmer, der britische Premierminister, hat Verbindung zur Trilateral Commission. Der Friedrich Merz, deutscher Kanzler, hat Verbindungen zur Trilateral Commission, der Atlantikbrücke und ist Bilderberg-Teilnehmer. Das ist nur ein ganz kleiner Auszug, aber diese Beispiele zeigen, wie es läuft. Als nächstes habe ich versucht zu verstehen, wenn die so eine kleine Sache ablösen, um überall an den wichtigen Positionen zu sein. Was wollen die denn eigentlich? Was ist denn ihr grosses Ziel? Ich habe die Aussagen von diesen unterschiedlichen Autoren auch geordnet nach, was die sagen, das Ziel ist von dieser Machtelite. Und als ich das so vor mir ausbreitet gesehen habe, auf all diesen Post-it-Zetteln, ist ein erstaunliches, einheitliches Bild entstanden. Das erste Ziel lautet, die nationalen Regierungen zu schwächen und die demokratische Mitbestimmung zu reduzieren. Mel Kay redet von einer bewussten Entmachtung. Das zweite Ziel ist der Aufbau einer supranationalen Führungsebene. Der Tom Regenauer zum Beispiel sieht ein Global Government unter dem Dach der UNO. Das dritte Ziel ist, globale Regeln zu vereinheitlichen. Regenauer beschreibt zum Beispiel weltweite Steuerregeln und eine weltweite Rechtsordnung, also gleiche Gesetze in allen Ländern. Ein weiteres Ziel gemäss der Mel Kay ist die Kontrolle über Daten, aber auch über Rohstoffe.
Das heisst, Eigentum, also Privatbesitz, soll abgeschafft und in Nutzungsrecht umgewandelt werden. Der Jane Davis redet von einer Tokenisierung von Ressourcen. Das heisst, es ist wie in einer Bibliothek. Alles wird einem nur noch ausgelehnt. Selber soll einem nichts mehr gehören. Das Haus, das Velo, das Geld, das iPhone, Grundstücke etc. Uns gehören keine Ressourcen und keine Rechte. Sie besitzen alles. Die UNO und die Globalisten sagen offen, dass sie den Feudalismus zurückbringen wollen. Es war früher eine weit verbreitete Regierungsform. Sie nennen es neofeudalistischen Kapitalismus. Im Kern ist es nichts anderes als Sklaverei. Zusammengefasst, alles soll zentral gesteuert werden. Und es sollen gleiche Regeln für alle gelten. Wichtige Entscheidungen werden nicht mehr von den einzelnen Ländern getroffen. Aber so weit sind wir ja zum Glück noch nicht. Und gleich, es hat mich dann schon Wunder genommen, wie sie das Ziel dann eigentlich erreichen wollen. Zum Glück habe ich in den Büchern auch dazu Hinweise gefunden, wie die Machtelite das erreichen will. Ich weiss ja nicht, wie ihr seid, aber ich habe das Gefühl, dass die Welt heute chaotischer wirkt als auch schon. Es macht Gattung, dass wir aus diesem Zustand kaum mehr rauskommen. Aber, wie ich jetzt gelernt habe, ist Chaos kein Zufall. Im Gegenteil. Chaos ist ihr wichtigstes Werkzeug. Dank dem Chaos können sie die Macht nach unten verschieben. Hier die wichtigsten Methoden, um Chaos zu verursachen. Ihr werdet staunen, wie auf einmal alles Sinn macht. Mir ist es immer so gegangen, als ich das zusammentrage. Die erste Methode ist simpel. Man verstärkt ideologische Konflikte. Links gegen rechts, arm gegen reich, weiss gegen farbig. Mel Kay, Tom Regenauer oder Alex Jones sehen darin den Kern der Strategie. Die zweite Methode ist, dass sie dauerhafte Krisen produzieren oder verstärken. Pandemie, Klimaangst, der dringende Energieumstieg, Geldentwertung durch das ganze Gelddrucken. Tom Regenauer sagt, das seien geplante Notfallstrukturen, die einen dauerhaften Ausnahmezustand möglich machen. Die dritte Methode ist weniger sichtbar, aber mega effektiv. Sie überlastet die staatlichen Systeme. Durch die Migration wird das Sozialsystem, das Gesundheitssystem und ganz allgemein die Gesellschaft überlastet. Der Tom Regenauer sagt, das sei das Clovar-Piven-Prinzip. Entschuldigung, wenn ich das falsch ausspreche. Ein Staat, der überfordert ist, verliert seinen Handlungsspielraum. Er kann nur noch reagieren und nicht mehr proaktiv gestalten. Und eine verunsicherte Gesellschaft lässt sich leichter von außen lenken. Die vierte Methode ist die Verknappung. Energie, Nahrung, Rohstoff. Der Alex Jones beschreibt, wie Knappheit eine Abhängigkeit erzeugt. Und wer etwas nicht hat, was er haben muss, folgt dem, was es geben kann. Mel Kay oder Jones sehen in der Verknappung einen weiteren zentralen Hebel. Sie wollen Rohstoffe verknappen, um die Menschen einfacher kontrollieren zu können. Darum wird in Ländern wie den Niederlanden, Irland oder Sri Lanka Landwirtschaft stillgelegt, oft sogar auf bestem Agrarboden. Bauern wird gesagt, ihre Kühe schaden der Erde. Das sabotiert bewusst die Weltwirtschaft, um einen Kollaps auszulösen und die Macht der Finanzeliten zu stärken. So lässt sich ein bargeldloses System einführen, gekoppelt an ein Sozialpunktesystem. Das ist ihr Ziel. The endgame plan. Die fünfte Methode dreht sich um die Wahrnehmung. Corbett und Whitney Webb decken auf, wie widersprüchliche Informationen unsere Selbstsicherheit untergraben. Gibt es jetzt 2 Geschlechter oder mehr als 10 oder sogar mehr als 50? Wer nicht mehr weiss, was stimmt, glaubt denen, die einfache Antworten parat haben. Chaos ist also das Mittel, um die bestehenden Strukturen zu schwächen. Dank dem Chaos sollen wir empfänglich werden für ihre Lösung, die wir sonst nie akzeptieren würden. Und was ist denn das für eine Lösung, die sie uns antreiben wollen? Das noch als Nächstes. All die Autoren, die sich mit Bericht darauf abstützen,
haben zwar grosse Überschneidungen in ihren Büchern, aber doch auch genug eigene Infos, sodass man von jedem von diesen Büchern etwas lernen kann. Aber wo sich die wirklich fast zu 100% einig sind, ist, auf was die Machtelite eigentlich raus will. Denen ihre Lösung lautet: weniger Freiheit für mehr Sicherheit durch mehr Kontrolle. Ich würde sogar so sagen: kaum mehr Freiheiten für eine gefühlte Sicherheit durch eine totale Kontrolle. Im Kern geht es darum, alle natürlichen Ressourcen auf dem Planeten in die Hände einer kleinen Gruppe zu bringen, die ich das internationale Bankenkartell nenne, zusammen mit den multinationalen Konzernen und den großen internationalen Anwaltskanzleien, die mit ihnen arbeiten. Das Endziel ist, dass jeder Mensch auf der Erde von Geburt bis zum Tod erfasst und überwacht wird. Dazu gehören aber auch alle natürlichen Ressourcen, alle Tiere, alle Pflanzen, einfach alles. Anthony Russo hat vor Jahren ein Interview mit einigen der Rockefellers gemacht. Die hatten bereits in den 70er Jahren darüber gesprochen. Im Grunde treiben globale Klimapolitik, globale Pandemien und globale Kriege alle dieselbe Agenda voran, nämlich das Ende der Nationalstaaten. Agenda 2030 bedeutet im Kern das Ende aller Nationalstaaten zugunsten Gruppen, die über den Ländern stehen, wie Davos, Bilderberg, der Council on Foreign Relations oder Chatham House. Das ist alles bereits aufgebaut und was sie jetzt noch brauchen ist, dass jeder Mensch in diese globale Überwachungsinfrastruktur eingebunden wird. Es ist Big Brother in einer extremen Form. Wir werden aus diesem technokratischen, totalitären System der globalen Überwachung nicht herauskommen, wenn wir uns nicht jetzt dagegen wehren. Die Machtelite will also eine möglichst umfassende Kontrolle über uns. Das Kontrollsystem, das die am Aufziehen sind, ist komplett digital und besteht aus 3 Komponenten. Im Fall. Der erste Baustein ist die digitale Identität. Biometrisch und verhaltensbasiert. Das soll schlussendlich für alles zwingend werden. Für das Reisen, für den Bügel, für die Gesundheit, für Bankgeschäfte. Davis, Webb und Regenauer beschreiben die E-ID als neues Zentrum von unserem Alltag. Sie funktioniert wie ein digitaler Schlüssel, aber auch wie ein Schalter zum Ausschalten, wenn man bestimmte Vorgaben nicht erfüllt. Der zweite Baustein ist die staatliche Digitalwährung. CBDCs sollen das Bargeld ersetzen. Die sind vollständig nachverfolgbar. Sie können gesperrt oder limitiert werden. Und sie können an Bedingungen geknüpft sein. Regenauer, Davis und Mel Kay zeigen auf, wie schnell so eine totale Kontrolle entsteht. Wer das Geld steuert, steuert das Verhalten. Der dritte Baustein ist die digitale Verhaltenssteuerung. Es werde, so wie jetzt schon in China, Verhaltenspunkte geben, die auf einen Blick zeigen, ob man sich korrekt nach den Vorgaben verhält. Wer brav ist, darf mehr machen. Wer sich querstellt, wird mit Einschränkungen bestraft. Zugang zu Dienstleistungen und Vergnügen hängt dann vom bisherigen Verhalten ab. So wird Macht technisch durchgesetzt. Das ist einfach, schnell und vor allem automatisiert. Alle Autoren zeichnen ein ähnliches Bild vom Endzustand. Eine globale Steuerung, zentral gelenkt von einer kleinen, vermögenden Minderheit. Also ich glaube, dass die Leute erkennen müssen, dass gerade diese EID das Fundament für alles ist, was dann danach kommt. Also das ist das zentrale Element eines digitalen Dystopia, in das wir da hineinschlafwandeln. Und jetzt haben gerade 17 Länder, glaube ich, waren es in den letzten 2-3 Wochen, haben EID-Gesetze verabschiedet. Also das ist ja nicht zufällig, dass das weltweit synchron ausgerollt wird, weil es das Fundament ist für alles, was danach kommt. Hey, Hut ab für alle, die bis hierher geschaut haben. Ihr seid sackstark. Für euch verrate ich zum Schluss gerne noch, was ich vom Machen von diesem Beitrag gelernt habe. Ich muss sagen, das Bügeln an diesem Beitrag hat mir schon ein bisschen die Augen aufgetan. Ich habe mich durch Feiern einen Haufen von Informationen durchschlägeln.
Aber das Aussortieren hat sich gelohnt. Es ist ein Bild entstanden, das ich so vorher nicht gesehen habe. Viele der politischen Entscheidungen wirken für mich heute nicht mehr zufällig. Es ist mir jetzt so klar, wieso unsere Regierungen mittlerweile häufig gegen unseren Willen entscheiden. Die glauben nach all dieser Indoktrination von oben nämlich selber daran, dass sie besser wissen, was gut ist für uns. Ich habe sogar den Eindruck, dass da oben in den entscheidenden Gremien ein Weltbild dominiert, das grosse Teile der Bevölkerung mehr als Belastung sieht. Wir als Pöbel gefährden denen nur ihre schöne Zukunft für sich und ihre Kinder. Darum müssen sie die Erde vor uns retten. Mit maximaler Macht und maximaler Kontrolle. Für dass sie zu dieser Macht und Kontrolle kommen, brauchen sie vorher ein riesen Chaos. Nur so werden wir bereit sein, unsere Freiheit freiwillig aufzugeben. Ich habe übrigens probiert herauszufinden, ob Trump Teil von diesem Machtmodell ist. Aber ich habe nichts gefunden. Er ist weder Mitglied im Council on Foreign Relations noch in der Trilateral Commission. Er war nach meinem Wissen auch nie an einem Bilderberg-Meeting. Viele in seiner Administration schon, er selber aber nicht. Es sieht ganz danach aus, als wäre Trump ein Fehler im System. Etwas, was so nie passieren durfte. Dass einer, der nicht durch ihre Indoktrination gegangen ist, zu einer wichtigen Position ist gekommen. Das erklärt meiner Meinung nach, warum er von Leuten aus allen Ebenen attackiert wird. Man will ein Exempel statuieren, dass ja kein anderer auf die Idee kommt, sich an eine Position zu wagen, die für den oder die nicht vorgesehen war. Ja noch, was weiss ich schon als ehemaliger Badmeister? Ihr könnt übrigens mein Diagramm mit allen Informationen von diesem Video und noch viel mehr als PDF herunterladen. Ihr findet das ganz unten auf meiner Webseite. Et voilà! Dann würde ich sagen, das war es wieder mal für heute. Merci vielmals alle, die mich auch in der vergangenen Woche mit dieser Spende unterstützt haben. Ohne euch könnte ich all die Bücher in so kurzer Zeit nicht machen. Danke darum nochmal ganz herzlich an alle Unterstützer. Ihr findet die Spendeninfos unter www.vongunten.ch oder auch im Beschreibungstext von jedem Video. Also, merci fürs Zuschauen. Wir sehen uns nächste Woche wieder. Ich freue mich. Tschüss!